Der Staudamm. Das Wasser überflutet die gesamte Anlage. Der Zweijahresplan, das ist mein Ende. Ja, hallo miteinander. Exodus 19 da. Ich muss gerade wieder still sein wahrscheinlich. Was geht hier vor, Strindberg? Sie sagten, Sie hätten die Sache im Griff. Los! Stehen Sie hier nicht herum! Unternehmen Sie etwas! Tja. Letztes Mal waren wir der Bimbo gsi, haben da Zeug gemacht zum Turbinen starten und das ist passiert. Ich kann das erklären, Mr. Thorne. Das alles, das ist nicht meine Schuld. Aber ich werde die Sache selbstverständlich in Ordnung bringen. Und ja, jetzt sind wir zum Gango befördert worden. Und wir müssen jetzt Eko helfen retten. Oder? Es geht um Menschenleben. Gut. Anlage 13 muss so schnell wie möglich evakuiert werden. Okay. Am besten gehen Sie nach dem Global Trust Notfallprotokoll vor. Schnell retten. Evakuieren Sie Anlage 13. Sie haben Mr. Thorne Ja. gehört. Wir müssen die Überlebenden schnell in Sicherheit bringen. Ja, ist gut. So viel wie möglich. Drei. Ja, ist gut. Da schwimmt sicher kein einziger mehr rum. Aber wir haben ja nur drei Plätze von unserem Schiff, ich meine. Ist schon noch blöd. Ja, herzlich willkommen zu Anno 2070, der zweiten Mission. Wir sind anscheinend begeistert gewesen. Ich kann's nicht verstehen. Ich habe selber auch Let's Play geschaut, um selber lernen und so. Aber ich find's nicht spannend. Ich weiß es nicht. Ich mache jetzt nochmal einen Part. Ja, für euch, Mann. Für die Brüder und Schwestern, Mann. Oder? Nein, Mann. Was machen wir als erstes? Wir haben so viel wie möglich gerettet. Wir haben es auch abgeliefert, oder? Habe ich doch gemeint. Ja. Da sollte die Mission eigentlich weitergehen. Wahrscheinlich habe ich nur zwei eingesammelt. Oder ich kann noch mehr. Sie wollen mir damit imponieren, habe ich recht? Ja, ich will mir imponieren, indem ich Menschenleben rette. Notfallprotokoll Delta aktiviert. Situationsanalyse abgeschlossen. Ich empfehle die Einrichtung. Yep. Wir haben Flüchtlinge aufgenommen und wegen dem brauchen wir natürlich 10 Häuser mehr. Wir haben 3 Flüchtlinge. Ich meine, es ist klar, dass die 3 Flüchtlinge Kinder machen. So. Und die brauchen natürlich Zielvorgaben ganz, ganz erreicht. viel Ich gratuliere. Häusli. Ja, du gratulierst mir, dass ich wie wild kann rumklicken kann. Das ist geil. Oh. Die Global Trust Archen sind für alle möglichen Mach mal schnell. Notfälle ausgerüstet. Ich habe Sandsäcke an Bord. Sichern Sie damit die Bestände in den Warendepots. Okay. Er hat Sandsäcke. Warte, das war der gewesen, hä? Ja, das war der gewesen. Der hat auch so eine Arche, wie wir haben. Das habe ich gar noch nicht vorgestellt. Das ist unsere Arche. Das Zu ist Ihren Diensten. Ja, habt die Schnauze dort oben. Wir können hier Bauzahlen oder Werkzeuge bestellen. Natürlich gegen Geld und das kommt dann auch nach einer bestimmten Zeit. So, Rufus Dorn. Dasselbe wollte ich auch gerade vorschlagen. Hier sind die Koordinaten der wichtigsten Warendepots. Okay, ja, dann können wir den Sand doch mal dorthin bringen. Um die trockenlegen, die Depots. Ah, wartet, das ist keins, das ist eine Scheiße. Ja. Natürlich die, die vom Wasser umgeben sind. Ja. Sorry. Voll verhustet. Jetzt gehen wir da ein bisschen sendeln. Jetzt gehen wir mehr sendeln. Und alles, weil der geldgeile Siech da schnell hat wollen, irgendwas herhoscheln. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe so Leute nicht. Klar, er ist im Game, aber es gibt auch in Real Life so Leute. Also, das verstehe ich nicht. Profit über Humanität. Und der letzte. Ich habe einen Teil der Waren gesichert, aber dort dringt auch schon Wasser ein. Wir müssen sie auf ihre Insel bringen. Okay, nach Dorado. Ein Rohöl, das sind massiv viel Waren. Hä? Massiv viel Waren. Mal schauen, ob das Platz hat bei unserem Schiff. Du. Jetzt können Sie sich endlich einmal nützlich machen. Ey, weisst was? Gehört ihr denn? Das ist ein Mengi. Macht mich immer nützlich. Piu, piu. Okay, das Rohöl haben wir abgeliefert. Zack, down. Für den Das war auch das Konzern. einzig Sinnvolle, Aha. was Sie tun konnten. Ich sehe meinen Ihre Mittelfinger gerade nicht. Evakuierungsmaßnahmen greifen. Sehr gut. Ingenieur Peterson hat sich übrigens bei mir gemeldet. Er betreibt Schadensbegrenzung am Staudamm. Helfen Sie! Helfen Sie! Kein Bitte gar nicht. Berechne Werkzeug. Wiederaufbaumaßnahmen für Anlage 13. Ansiedlung von Tycoon-Angestellten empfohlen. Ausbau der Infrastruktur erforderlich. Spirituosenfabrik. Ah. Herrlich. Achtung! Warenproduktion gestoppt. Ursache: Keine Farmfelder vorhanden. Keine Farmfelder vorhanden. Ja klar, wir brauchen auch etwas, wo man könnte Alkohol daraus gewinnen, oder? Saurer Boden. Neue Insel, das ist wahrscheinlich die da. Hä? Ja. Wie machen wir unseren Boden jetzt süß? Also da haben wir nichts. Gehen wir mal an unsere Arche schauen. Die ist da. Mal auschecken, ob da so irgendein Umweltverbesserer rumliegt. Es sind so Gegenstände, wo man kann, ihr seht hier oben, Tee und Gemüse ist möglich. Und man kann Fruchtbarkeit erzeugen. Mit Hilfe von Saatgut. Also wir brauchen Saatgut Reis. Nope. Nix. Das ist so eine Ölbohrstation. Gehen wir mal den anfragen, ob der etwas hat. Werkzeug habe ich leider nicht mitgenommen. Warte, dann kehren wir gerade noch um. Komm. Dann gehen wir gerade die Werkzeuge mitnehmen für den am Staudamm. Weil eventuell ist ja auch Questbelohnung von dem dann. Ich weiss es wirklich nicht mehr. 38 nur noch. Ah ja genau, das habe ich gebaut. K? K. 38. Ja, in dem Fall kann man 40 Tonnen Werkzeug bei sich haben. Also ja, es ist immer in Tonnen. Man kann 40 Tonnen Werkzeug haben und dann würde es ein neues Tag machen. Im Grünen sieht man das ja. Also, Saatgut Reis. Das ist nichts Interessantes, nur Wasser. Warnung. Produktion gestoppt. Ah, ja, das wissen wir doch. Sie werden finden, was Sie brauchen. Du brauchst Werkzeug. Also komm, ich kaufe einfach 10. Wer weiß. Wir sind im Geschäft. Jetzt haben wir es gerade gesehen, ich habe 10 gekauft. Sagen der. Okay, und jetzt suche ich eigentlich so ein Questzeichen von dem. Unterstützen Sie Ingenieur Peterson. Am Staudamm. Also ich sehe kein Zeichen. Nirgends. Ja, fahren wir mal mit unseren 1000 Werkzeugen her. Abfertigungsterminal. Machen Sie es kurz. Vielleicht hat es den jetzt im Angebot, aber ich glaube es nicht. Peterson! Peterson! Ist der da drinnen? Ja. Das ist wirklich komisch. Wenn ich aber da anklicke, dann zeigt es da hin. Aber bei dem konnte ich ja nur handeln. Warte, ich mach's mal. Ah! Voll doof, Mann. Da kann ich auch Kommen wir handeln. gleich zum Geschäft. Ja, aber du hast nicht das, was ich will. Bei gewissen Sachen kann man dann eben so Spezialwaren anklicken. Und der hat jetzt nur so Waren von der Kategorie 1 gehabt. Sie benötigen etwas? Also zur Kategorie 1 und da Special Items. Aber was hast du? Ja, das brauche ich doch nicht. Ah, Die Firma sorgt für alle, die ihr nahestehen. Das brauche ich auch nicht. Wenn Wow, Sie es wird immer- Unterstützung bedürfen, man muss auf Ja, alle nein. Eventualitäten vorbereitet. Die Firma hat immer ein Ihr Vorstand ist Jetzt habe ich sehr an nur viel Ihrem Cash für Vorankommen nichts ausgegeben. interessiert. Ach, ja, ist gleich. Wir machen ja Plus und ich bin eh noch lange am Rumsuchen. Also ich hoffe es zwar nicht. Ich hole mir geschwind rasch Hilfe. Moment. Ja. Man sollte vielleicht zuerst mal fertig spielen. Hä? Ich sollte da noch Felder machen. Ich bin so ein Idiot. Also amigs, ich weiß auch nicht. Weil ich habe halt meistens. Okay, nein, ich habe eine, Entschuldigung, ich habe eine Ausrede. Hey, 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 ich habe eine Ausrede, hört zu. Ich spiele immer Dings, SAAT, also Saat. Ich glaube, so heißen die anderen. Das sind Hippies. Die haben nämlich Tee. Und bei denen muss man das separat machen und dann in eine Teefabrik tun. Bin ich jetzt falsch? Ah, Leute, komm, ich habe. Sagt einfach Fail, lacht über mich, ich lache ein bisschen mit und dann spielen wir Anno 2070. So, wir haben jetzt also. Warenproduktion nicht Tadam. möglich. Insel verfügt nicht über die benötigte Fruchtbarkeit. Ja, das ist mir Ich bewusst. bedauere. Oh. Gratulierst mir nicht, du bedauerst. Die Firma hat immer ein gewisses Warenkontingent vor Ort. Aha. Sehr schön. Da kommen wir es nämlich genau über. Oh wow. Kann ich dem Vorstand von unserem Erfolg berichten? Ja, kannst Sie du. wissen, was man von Ihnen erwartet. Ja, tut mir leid, dass ich versagt habe. So, Registriere neue Fruchtbarkeit. Jetzt sehen wir da oben, Reis ist möglich. Bada bam. Ich gratuliere zu so viel Weitblick. Das heisst, unsere Reisfelder, ja, können jetzt wachsen. Analysiere Bedürfnisse von Tycoon-Angestellten. Ja, analysieren wir auch. Getränke sind langsam. Es ist am Laufen, oder? Die Produktion ist noch nicht gestartet. Und eigentlich hätte man nur eine müssen machen. Ich mache immer das Doppelte. Ich habe auch viel mehr Häuser gebaut. Ich gehe immer ein bisschen Nummer grösser. Und eben Aktivitäten, ihr habt es sicher schon lange gesehen. Das sind in dem Fall bei Ihnen Casinos. Auch da haben wir einen Sichtbereich. Und da geht es dann auch darum, alle reinzubringen. Und ich merke gerade, ich habe einfach einen Fehler gemacht mit dem Bauen. So, jetzt machen wir die da weg. Jetzt weiss ich auch nicht mehr, wie man kann die drehen kann. Ist echt. Keine Ahnung mehr. Auf jeden Fall. Ach, ich Idiot, habe die zwei falschen weggemacht. Die hätte ich wollen. Scheißegal, ist ja billig. So. Alright. Oh. Schiff. Lad mal deine Dings wieder aus. Ich weiss auch nicht, warum wir die mitgenommen haben. Brauchen wir erst später wahrscheinlich. So. Jetzt drehst du es. Registriere Das ist demografische geil. Veränderungen innerhalb der Bevölkerung. Das habe ich wollen. Registriere Warenengpässe. Schaffung neuer Produktionsareale empfohlen. Ja. Detailliertes Ich komme. Informationsmaterial verfügbar. Ich komme, ich komme. Da habe ich die eure Straße wollen nämlich. So. Ah, whatever, es muss nicht so schön sein. Jetzt bin ich nämlich schon am Überlegen, ob ich das auch wieder abreiße, um alles schön machen und so. Nein, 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 nein. Kack drauf. Also, wie ihr seht, Wohnhaus aufgestiegen, oder? Die verändert sich jetzt auch. Die brauchen aber Werkzeuge und ich glaube Bauzellen. Oder nur Bauzellen und später brauchen sie Werkzeuge. Je nachdem, was für eine Spiel Stufe. gespeichert. Yep, danke Spiel. Sie sind auf jeden Fall am Aufsteigen, werden grösser und wollen dann wieder neue Sachen. Da kommen wir später dazu. Sie wollen, dass ich ein Warendepot baue. Warum auch immer. Ich baue mal eins dahin. Finden wir das noch? Weil jetzt haben wir auch ein bisschen mehr Land, wo wir könnten bauen, falls wir es brauchten. Aber für die Mission brauchen wir es gerade eh nicht mehr. So, Schatzbegrenzung. Minenbauplatz müssen wir auch noch machen. Und eben, wie die da aufsteigen. Ich kann nicht glauben, dass ich die Beförderung gekriegt habe. Ja, hast du. Bist gut. Wir sehen Tycoon-Arbeiter 229. Tycoon-Angestellte im Moment 42. Das ist das Gesamte. Das sollte eigentlich immer wie abnehmen und das sollte dann zunehmen. Ich verstehe jetzt nicht, warum es so geht. Wahrscheinlich, weil noch Leute da am Einziehen sind, könnte man vorstellen. Ja, es sind erst 7 von 8. Ja, das sind noch ein bisschen am Einziehen, darum geht es noch Minimum. Und da geht's Ich kann immer noch nicht glauben, dass ich die Beförderung gekriegt habe. Ich bin doch zufrieden und hab die Schnurre. Und da geht es immer stetig auf und es ist dann wirklich auch mehr, oder? Weil es bessere sind. Die bieten uns wiederum neue Sachen zum Bauen an. Eigentlich, im Moment können wir es gerade noch nicht. Minenbauplätze. Kohlevorkommen. Und wo machen wir jetzt das wieder? Also wisst ihr was, wir möchten jetzt als erstes da noch das Warendepot her. Rohstoffvorkommen zur Werkzeugproduktion ab sofort zugänglich. Ja, ist gut. Warnung. Mehr Jetzt. Baumaterial benötigt. Jetzt haben Lade wir's. Informationen zur Nachschubsicherung. Wahrscheinlich ist es jetzt dran gelegen an denen. Weil später im Spiel muss man das freischalten, indem man genug Leute hat oder dann halt eben genug Tycoon-Arbeiter und so. Einmal Eisen. Kohle brauchen wir eigentlich nicht, weil wir haben da schon einen Schaufelbacker. Wir könnten jetzt einen zweiten machen, weil wir für die Produktion von dem da... Ja, dann machen wir da auch gerade zwei her. Wieso hat es das wieder gekehrt jetzt? So. Okay, dann machen wir da noch einen Schaufel. Ah nein, ich muss zwei Minenplätze einrichten und das Spiel will von mir. Ja, dann machen wir das doch auch noch. Machen wir doch noch Kohlemine. Sinnlos, aber ist okay. Mit der... So, jetzt. Mit den Hippies dann. Ich weiß gar nicht, kann man Kohle abbauen oder nicht? Auf jeden Fall, mit denen muss man dann Minen machen. Weil die haben die Schaufelbacker und so nicht. Okay, Werkzeug. Wie ihr vielleicht auch schon bemerkt habt, das wird ein bisschen kompliziert. Man braucht mehr Gegenstände und. Jetzt haben wir zu wenig Material, und zwar Bauzellen. Erhöhen wir noch die Produktion. Ich schaue jetzt mal das Lager an. Basalt, also Granulat, haben wir 27 auf Lager. Ja, ich würde sagen, dann machen wir für den Moment einfach nur eine neue Produktionsanlage. Und später, wenn dann unsere 27 da ein bisschen aufgebraucht sind, machen wir nochmal zwei von denen, dann füllen wir es wieder auf und so weiter und so fort. Dann geht's einfach aufwärts. Ja, anscheinend wird das so ein bisschen zur Innenstadt. Müssen wir die nur noch können geschickt verbinden. Hä? Was läuft, man? Ja, ich habe doch kein Ding. Hör auf zu zeigen, ich habe doch kein Ding. Und wenn ihr seht, Wohnhaus aufgestiegen, 1. Sie brauchen wirklich die Werkzeuge auf und steigen dann auch auf. Von 48, wir haben keine mehr im Schiff, von 48 haben wir noch 8, weil 40 Häuser aufgestiegen sind. So ein Zeichen, das kann gar nicht sein. Heute Morgen schon hatte ich so ein Gefühl, dass das ein guter Tag wird. 16 Häuser. 16, 40 Häuser. Egal. So, wir haben 2 von unseren Tilers. Wie heisst jetzt? Bauzellen. Ja. Und ich würde sagen, ich glaube, ich nehme schon zu lange auf. Ich sag mal, tschüss miteinander. Da können wir wegmachen, das haben wir. Das haben wir. Autosafe haben wir gesehen. Unser Ziel fürs nächste Mal sind immer noch, den Ingenieur zu unterstützen, aber im Moment brauchen wir es selber. Und dann brauchen wir da noch eine Werkzeugfabrik mehr. Und das sollte eigentlich gut sein. Moment, vielleicht schaffen wir es da doch noch. Ah nein. Ah doch, hat es genau auch noch geschafft. So. Jetzt haben wir zu wenig Werkzeug. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal Peace. Und die Mission machen wir jetzt noch fertig. Es wird dann wahrscheinlich jetzt noch einen Part geben, vielleicht einen kurzen. Vielleicht muss ich es auch zusammenschneiden. Nein, ich lade jetzt jeden Tag einen. Whatever. Peace.